Ja. Servus, da sind wir wieder. Servus. Heute machen wir einfach mal ein bisschen Feuer, ein bisschen grillen, Brotwäsche machen, ein bisschen dumm babbeln. Ja. Und wenn er Lust drauf hat, dann bleibt er gerade roh, wenn nicht, schaltet er ab. Aber bleibt bitte roh. Ja, besser wär's, ne? Ciao. Servus. So, das ist die Lidl-Säge für 3,99 € glaube ich. So, gib da mal den Stamm an. Das ist jetzt schon ein bisschen Kaliber. Probieren wir mal, was sie kann. Ast. Er frisst sich aber schon gut rein, gell? Das ist sehr gut, Leute. Leck mich am Arsch. Ast rein. Sauber. Sauberer Abschnitt. Und das ist echt ein Osche. Lidl, gute Qualität. Mein Spezialbatonierer. Achtung, geh ein bisschen weg. Also das Messer ist eine Axt. Ast rein, ne? Das Holz ist ja ein bisschen faulig schon, aber egal. Und das Kaliber. Also das ist quasi der Stamm, den man mit der Lidl-Säge. Genau. Und ja, Einwandfrei. was soll man sagen? Einwandfrei, Alter. Also das Messer ist schon eine Gewalt, hey. Schon. Ich weiß leider nur nicht, wie es heißt. Ich aus Finnland. Ich kann den Namen nicht aussprechen. Den Namen nicht aussprechen. Christian, bleib authentisch. Ich habe im letzten Video gesehen, ich habe versucht Hochdeutsch zu sprechen. Es. Das war schrecklich, deswegen. Na, probieren wir mal so einen Mischmasch. Oh ja. So, jetzt wollen wir noch das Kloten ausprobieren. Saki 2.0, mein absolutes Lieblingsmesser. Ein Schmiedeglut. Ist ein bisschen kurz, aber dadurch Paragraph 42a konform. Und da Spaltkraft ohne Ende. Also brutal. Fulltang, alles. Geiles Teil. Einfach geiles Teil. Jetzt mal Mitte durch den Ast durch. Ohne Probleme. Wunderbar. So. Christian hat jetzt hier schon ein bisschen was vorbereitet. Dann haben wir hier einmal den Zunder. Dann haben wir hier ein bisschen das größere Ortsindholz. Und dann, wie ihr vorhin oder danach schon gesehen habt, oder im Nachgang, je nachdem, so weiß ich es nicht,
Da dann das badonierte Brennholz. Ne? Wichtig ist einfach von groß nach klein. Von klein nach groß. Okay. Jetzt gucken wir mal, der Feuerstahl ist nicht gerade der beste. Ja, haben wir gleich ein anderes Messer. So, jetzt haben wir das Messer gewechselt. Und wie man sieht, kommt da schon was zusammen. Ein bisschen weiter weg bitte. So. Und jetzt geht es einfach nur darum, dass man schnellstmöglich dann das Anzündholz drauf bekommt. Allerdings so, dass Luft dran kommt, ne? Weil ansonsten erstickt man direkt das Feuer wieder. Das kann man schön immer am Rauch mit erkennen. Und wenn das Feuer sauber brennt, dann qualmt es halt auch nicht so. Das wird man jetzt dann mit der Zeit auch sehen. Ich meine, wir haben ein bisschen schwierige Bedingungen, ehrlich gesagt. Oder schwierig nicht, aber nicht die optimalste. Durch das, dass bei uns jetzt schon regnet, einige Zeit. Der Christian dann vorhin noch einigermaßen gutes, trockenes Holz gefunden. Und wie ich es vorhin schon gesagt habe, wie man jetzt das schön sieht, es qualmt jetzt kaum noch. Ah, das war doch. Christian Ast rein, wie immer. Feuerteufel. Alter Zündler. So, Feuer haben wir jetzt schön runtergebrannt. Jetzt wollen wir mit der Pfanne anfangen können. Jetzt machen wir uns noch parallel, schmeißen wir uns mal noch den Hobo an, dass man den mal sieht. Weil der ist mega. Muss man nicht so lange rummachen wie bei der anderen. Also einfach 2 Bleche drin, zack, aufgeklappt, nachgestellt, fertig. Und passt. Sieht mal die geile Mora-Messer, schneidfreudig ohne Ende. Ich kann da schön Firesticks mitmachen. Das sind zwar schöne Firesticks, aber ich will auch Feier machen und kann Kunstpreis gewinnen. Mit Schnelles geht es nur darum, dass die Oberfläche größer kriegst, dass schneller brennt. Ne? So, jetzt schmeißen wir gleich nach der Hobo, machen wir ein bisschen Wasser. Und dann ist gut. Schmeißen wir nur noch ein paar Drecke drauf, dann kommt die Pfanne. Schön. Und gut ist. Schön offen von außen überall, dass schön Luft dran kommt. Und wie man sieht, zieht er von ganz allein durch. So.
So müssen Brotwäsche sein. Oder nicht? Das ist mal eine feine Brotwurst. Außer schön knackig. Alter, willst du eine Wurst? Jetzt ist fertig. Mahlzeit. Oh, hot. Aber geil. So, jetzt machen wir uns noch ein Käffchen in die Säure. Schön mit der Espresso-Maschine. Ah ja, selbstverständlich. Das ist schön. Das muss ziemlich. Du musst ihn ein bisschen dicht machen, ne? Nee, aber nicht. Ach so, musst du. Okay, kenne mich doch gar nicht aus. Du bist der Kaffeetrinker von uns. So trinke ich gar keinen Kaffee. Nee, nee. Das ist noch ohne Fehler gemacht. Erst muss Wasser rein. Ja, da kocht schon das nächste Wasser. Yes, das mache ich schlimmer wieder oben in der Küche. Komm, gib das. Dankeschön. Das sollte reichen. So, kann man direkt ins Feuer stellen oder einfach auf der Hobo. Gut ist. So, jetzt machen wir mal den Härtetest hier. Oh, müssen wir kurz warten. Das Wasser kocht gerade. Oh shit, geht's auch. Ah, mach gleich wieder zu und spritzt den. Au! Ja, ich hab's gerade gemerkt. Jungs, das Extremmesser. Das ist schon eine Macht, ey. Also ein übles Teil. So, Kaffee ist durch. Ist noch was sehen? Den kann man allerdings so nicht trinken, weil da ist ein Espresso und Scheiß dagegen. So, noch ein bisschen Wasser rein. Wunderbar. Oder nicht? Auf jeden Fall, wisst ihr. Also, das war's schon wieder für heute. Ja, wir verabschieden uns. Feuer ich auch gleich aus. Genau. Also für die Zukunft, wenn es euch gefällt, wie gesagt, Daumen hoch, Abo, den ganzen Mist. Ja, und in den Kommentaren auch sehr gern Bescheid sagen, was war gut, was war nicht so gut, Genau, richtig. dass wir uns ein bisschen orientieren können. Und dann kann es in Zukunft halt, was weiß ich, das war jetzt just for fun das Video heute. Vielleicht, was weiß ich, Messervorstellungen. Ich hab da ein paar im Keller. Ein paar ist gut. Ein paar hundert. Nee, und was weiß ich, so Ausrüstungsvorstellungen. Ja. Bushcraft für Anfänger, keine Ahnung. Alles ist möglich. Ja. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Bis zum ne? nächsten Mal. Ciao.